Soggt, das is ganz schlimm, oder? Wer dann zurückbezahlt do? Wenn die do noch wohnt. Und Zelda, bist du noch daheim? Der Köter deines Vertrauens ist zurück. Ja, Zelda, wundert dich nicht. Bin immer noch hier. Und Zelda, warum bist du so vermummt? Wahrscheinlich is er pestkrank. So, da bricht er wieder jede Framerate ein. Und Flaschengeist, bist du noch fit? B6, de hintere Bal von Verona. Kenne wir warpen? Schade. Obwohl, dieser Kakariko. Feuerberg. Wonderwood. Der Wald von Verona. Norden oder Süden? Und? Wo is das Schwert? Muss ich da wieder da hin? Da war der Pleitiger. Ja, das is mein alter Freund. Der kennt dich gleich wieder. Und sieh doch, die Marionetten. Wer meinen Freund schindt, legt mit dem Wolf an. Und der kennt keine Gnade. Einen wunderschönen Wald, ja, den brauch ich nicht. Mein Messer brauch ich. Wäldchen. Ja gut, warum nicht? Hab ich besser vor. Eine Bombe, die war Absicht. Ich wollt die einmal ausprobieren. Bei der kleinen Nummer, gell? Warte mal, ich hab Speer gehabt. Bei die Fledermaus, die Luder. Und? Wie steh ich da? Du, geh links, rechts, komm du. Da grad wiederholen, gell? Bloß nix. Gleich mal über letzten Mal. Der heilige Hain. Unter dem heiligen Hain gibt es Wasserschwert. Also flöten dürfen wir nicht, gell? Kann vergessen. Oh Gott. Det Gedudel kenne mer noch. Un, daugt der des schun, oder? Do lacht jo jeder davor. Ah ja, do grab ich grad die Edelsteine aus. Geräusch des Windes. Hat der des passt? Also bei dem Katzengejaule, do lauft alles davor. Pass auf. Des is aa gut. Kasperl, wo bist denn? So, mir brauchen alle Hirte, gell? Do bin ich aber net gern, oder? Do bin ich gekommen, oder? So, der Kasperl. Der wird des erwatschen. Damit er sich gleich mal auskennt. Aber ich sag dir, der braucht doch was. Ja, wo is er hin? Und deswegen ein Multikill. Wie im Lehrbuch. Kasperl, wo sin mer? Wo is der Lump? Do geht's wahrscheinlich weiter, oder? Espera, busok. Ke mas ama? Udo, udo. Okey, dumi. Also entweder muss ich do umi oder in die andere Richtung. War das nicht der gleiche Weg? Komm, do is er. Pass auf. Die Säcke. Also Plan hab ich aa nimmer. Jawohl. Gepflegter Multikill. Kasperl, ich komm schon. Also, Mona, die große Tür. Und wo steht do? Bossfight? Bloß Heppen, oder? Was seid ihr wieder? Oh, das is alles, oder was? Nicht mehr zu bieten. Warte, hat er sich gefangen? Ja, ich hab da schon mal fünf wieder, ja. Her damit. Jawohl. Ja, wehren sich mit alle Mittel, aber sinnlos. Der Wulf mich. Kann ich aufhalten. Ich seh nix mehr. Aber ich glaub, dass er gesessen hat. Alter, wo is er? Der Spielverderber. Heulen. Oh Gott. Wo will ich da heulen? Des hab ich gelernt. Von der Zelda höchstpersönlich. Die heult aa so schief. So, was für Blödsinn is des? Wo is des was? Pass auf, die müssen da vorn wieder platziert werden. Wer will des? Die müssen gleichzeitig. Verstehe. Pass auf, der Rechte. Okay, Buam, ich glaub, des stimmt, oder? Ja, passt. Keine Ahnung wie, aber so gestimmt. Ich mein, als Wolf muss ein bissel Glück auch haben, oder? Der gehört dazu. Pass auf. Und, sind da irgendwelche Probleme? So, was sagt er jetzt? Master-Schwert oder Bossfight? O heiliges Master-Schwert, befreie mich vom Fluch. Ja, Link, mit der Macht von Grayskull brauchst net daherkommen. Des kauft da keiner ab. Hat das Schwert von seinem Meister. Und Meister muss ja haben. Werd nicht wieder zum Tier. Schmeiß weg. Die Gestalt wechseln mag ich nimmer. Ich bleib lieber Link. Eine Bitte, heiraten tun mer net. Womöglich. Is es oder is es net? Also der Link is der Dorftrottel, oder? Aber bumm, jetzt hab ich das Master-Schwert. Seht ihr das? Ja, das is die Frage. Wo laufen wir als nächstes hin? Eine Pause möcht ich auch machen. Wo sagt die Karten? Pass auf, da raus is nix, oder? Von wo bin ich gekommen? Aber da haben wir noch, warte mal. Bevor er mich totdudelt. Ein Bömmchen. Der stirbt, brauch ich auch nicht. Der fix. Jetzt haben wir das Master-Schwert. Zum Wolf werden, warte mal. Wie viel wollt der? 20 Stück, oder? Wobei, geht flott, schön. Der schnellste Weg zum Werwolf und zurück. Alter, do bin ich immer. Do sin mer die 20 Geister. Wo sin die alle? Sin die alle do im Wald, oder was? Oh Gott, wie der do oben is. Ja, die Frage. Wie gehn mer do raus? Mit der Bombe um. Ich mein, ich kann do uffsteigen, aber wo dann? Bei der Warpen könn mer aa gehn. So, ich warp emol. Do her, oder? So, ich sag, der Newweg is hin und her. Pass uff. Mein Lampenöl, is die voll? Noch net, oder? Moment, Moment, der geht um. Bei den Kiwi. 30. Langt des? Schon, oder? Do is mein Mann, weiß ich des? Zwo hab ich. Un 20 brauch ich. Wo treib ich die 20 uff? Do muss ich wie en Dammischer rumrennen. Un die Geister suchen. Ja, Mann, du nix, Geist. Da war doch en Wassertempel, so en Labyrinth, oder? Da waren jede Menge Geister. Pass auf. Des Labyrinth, wo war dann des? Aber kumm, ich sag dir eins. Bevor wir weiter Geister suchen, werden wir do pausieren. Pass auf, geh ich gleich mit durch. Okay, Leute, dann machen wir eine Pause. Und beim nächsten Mal gehen wir dann auf Geisterjagd. Bis dann und Servus.